Jeff, Hanna, Immanuel, alle drei! Ich bin sauer, komm! Hallo! Ich ruf dir, du komm mal schnell hier! Was soll denn das sein? Was ist denn los? Ah! Nein, ich bin sauer! Nein, ich bin sauer! Geld, alle stehen hier! Was soll ich jetzt gemacht haben? Alter, wer von meinen scheißen Kindern hat mein Geld geklaut? Sein Geld, Mann! Ich hab mein Geld versteckt, ist nicht mehr da! Wer hat mein Geld geklaut? Was für Geld? Geh auf dein Knie, alle drei! Wie jetzt? Geh auf dein Knie, alle drei! Und mach deine Hände auf den Rooki! Was? Wieso denn? Ich fragte das letzte Mal, wer hat mein Geld geklaut? Was für Geld? Ich hab kein Geld gesehen, nichts! Du hast mir nicht mein Geld geklaut? Nein! Okay, warte! Ich fragte die Cello, warte! Papa, wir haben dein Geld geklaut! Papa, wir haben dein Geld geklaut! Ich hab da brav, Hanna! Wer hat so ein Geld geklaut? Hanna hat etwa Schuhe geklaut! Hanna hat etwa Schuhe geklaut! Hanna hat sogar geklaut! Hanna hat sogar Geld geklaut! Hanna hat sich mein Geld geklaut! Du hast mein Geld geklaut! Du hast jetzt geklaut! Hanna hat mehr Geld geschlagen! Hanna, Hanna! Hanna, Hanna! Hanna, Hanna, Hanna! Ich hab kein Gehör! Du hast Glück, jemand klingelt gerade! Die beiden Kinder... Alle Scheiße! Boah! Alle Scheiße! Immer Scheiße! Immer Scheiße! Immer Scheiße! Ein Moment, ich komm, ja? Hey, hol dich die Scheiße! Ich werde dir verstecken!